Hallo liebe Arena-Freunde, da ist die Tamara aus der Zillertal-Arena. Die Rodelbahn in Gerlo-Steuen hat ab heute, 20. Dezember, täglich für euch geöffnet. Und wie die Bedingungen sein, das schau ich mir heute mit dem Arena-Team gemeinsam an. Und nicht vergessen, ab 27. Dezember haben wir auch abends geöffnet. Also Mädels, gehen wir! Musik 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 Die Kalle Die Kalle Die Kalle Die Kalle Die Jollyer we shall be Cause your brethren is my brethren my sistren is your sistren Die Kalle Die Jollyer we shall be Die Jollyer we shall be If you born die Kalle don't keep up don't falle If you keep up falle we are gonna leave you on a trolley Still at all arena Still at all arena Still at all arena